direkt am Ufang vom der Flüchtlingskrise vom ukrainischen Krieg huet Mama Gemeng direkt reagiert. An hun geguckt, wo se Flüchtlingen können ënnerkreieren. An se hun zu Kapellen am Motel eng Platz fand, wo ab dem 15. März 15 Zimmern könne beleucht gehen mat 30 Leute. An ab dem 1. April gëtt de ganze Motel de Flüchtlingen zur Verfügung gestellt. E scheine guten Abend. Ja, so steigen wir von enger Krise an die andere. Nimmen zu hoffen, dass der Krieg an der Ukraine geschwind ein Ende kriegt. Thema von unserem ersten Reportage aus dem Dach von der rare Krankheiten. Der Frank Alse war für uns mit dem Mikro NRW. Der Rare Disease Day gëtt gefeiert fir op die rare Krankheiten an die Auswirkungen op d'Liewen vun de Betroffenen opmerksam zu machen. Doweins goufen wären 5 Deechtmammer Schloss an d Maison Citoyenne zu Mammer als Zechen vu Gemeinschaft belicht. Zu Lützeburg ginnet rund 30.000 Leute, die eng rare Krankheit hunn. Shirley Feideroen as eng vun dese Personen. As Präsidentin vun der Alain erleit ënner der Charcot-Marie-Tod-Krankheit enger genetisch bedingter Krankheit vum peripheren Nervensystem. Durch Krankheit gin Muskeln aufgebaut, an et krit den Muskelkramp. Se zielt als hier an Alldach. Ich habe schon 30 Jahre Erfahrung mit der Krankheit, sodass ich kann sagen, dass ich relativ gut mit der Einzige am Anfang war das gar nicht so. Ich habe meine Hilfsmittel, ich habe meine Adresse, wo ich hingehen kann, wenn es darum mir schlecht geht. Und ich habe Leute, mit denen ich mich austauschen kann, die dieselbe Erkrankungen haben wie ich. Das hilft schon ganz, ganz viel. Die hat eine Krankheit, die Charcot-Marie-Tod-Krankheit. Was ist die Krankheit genau? Das ist eng schwierig froh. Es gehen mittlerweile über 40 verschiedene Formen. Das ist meistens genetisch bedingt. An alle Formen, also ein bisschen anders. Bei mir ist es so, dass die hat ja Nerven und daran drüber ist eine Myelinschicht. Und die Myelinschicht bei mir ist entweder ganz dick oder verschwindet ganz. Und dadurch die Impulse, die kommen von den Nerven und Muskeln, gehen nicht richtig weitergeleitet. Und das hat zum Resultat, dass Muskeln aufbauen. Und dann bei dieser Erkrankung ist es meistens aber, dass verdächtigt Hände und Face betroffen sind. Und dann nur einer Partie vom Körper. Schon auch gelesen, neben dem Muskelaufbau kann da auch sein, dass die zum Beispiel Muskelkramp kriegt. Oh ja, ja. Das am Anfang wäre es echt ein Ameisenkribbeln, das kennt ihr ja vielleicht doch, das ist nicht so schlimm. Wir haben können so richtig brennen, ich weiß nicht, von neuropathischen Schmerzen. Und das Problem ist auch bei Eis, es gibt ja noch keine Heilung. An Treatmenten, die sind so lala, also gerade bei Eis, als ein bisschen Heile probieren, mit jedem Funkel nach kein Effikaz-Treatment für Eis. Das heißt, wir müssen irgendwie mit dem Schmerz am Anfang auch eins gehen. Wenn in eine Krankheit hat, die gesehen, du Rollator, auf welchen Defien, auf welchen Challenges stehst du am Alldach? Ja, ich hatte das nie für möglich gehalten am Anfang, wie ich noch nicht auf Hilfsmittel angewiesen war und ich fand, dass Lützburg tipptopp wäre. Ich habe hier mal einen Parkplatz gesehen für Menschen mit Behinderung oder einen Ramp und durch für alles andere. Aber recht, wenn ich an der Situation selber ist, dann merke ich, dass das so zu 50-50 stimmt. Es ist mir nach Bereich, was den öffentlichen Bereich überlangt, wo nach Nachholbedarf ist. Mittlerweile ist es ja so, dass Gebäulichkeiten, die rein öffentliche Gebäude wie eine Klinik, wie ein Gemengenhaus, das muss ja accessibel sein. Aber darüber hinaus ist ja nicht, dass wir just an die Klinik gehen oder bei irgendeinem Gemeng. Wir wollen ja auch an ein Bistro gehen, wir wollen auf verschiedene Boutiquen kommen. Und Heinz, du geht das einfach gut nicht, weil es einfach zu schmul oder zu steil Treppen sind. Bei mir ist es so, ich kann nach einer die andere Treppe machen. Kollege von mir am Rollstuhl, die sich schon Schachmatt, wenn es nicht mehr Eintritt ist. Talent bietet Informationen sowie administrativ, sozial und psychologische Unterstützung für Menschen mit einer raren Krankheit. Das für die Leute bei der Bewältigung von den Herausforderungen, die durch Krankheiten verursacht werden, zu helfen. Och gëtt erem Neues wat Chantien ubelangt. D'Kamera vum Mama TV die war am Roger Negri Tour.
Dat Gebäi wie gesot ha Mac vun der Rue du Millionnaire mat der Rue de l'École, wat mat ze summe mat der SNHBM der Société Nationale des Habitations à Bon Marché ze summe bauen, wo hauptsächlich enge 19 Sozialwohnungen drakommen, die zu 75% vum Staat subventioniert gin. Die begreifen ineinander am Südterrain 3 Niveen Parking fir 130 Parkplätzen. Da könnt auf der Rez-de-Chaussee ein neue Biergercenter, weil man auch am Anfang 4 gesehen hatten, do ein Supermarché zu machen. Das hat sich aber leider so herausgestellt, dass am Anfang kein Interesse da ist, für also so ein Supermarché halt zu installieren. Dann bauen wir, wie gesagt, auf den Niveauen von 1 bis 3 eng 19 Sozialwohnungen. Und da kommen im 4. Stock den Trakt mit Büroen für die Besucher von der Mama-Gemeinde. Wir gehen uns dann zusammen angucken. Das Gebäude war dann 11 Form gebaut, geht engerseits an der Rue du Millionnaire, rüber an die Rue de l'École. Also hier am Gang, wo wir Terrassement am Gang sind zu machen, da gehen wir, wenn es in den 3 Südterrain, über 11 Meter an den Boden. Wir sind noch quasi am Niveau vom letzten Stock. Wir werden noch nach 1 Meter rausholen und da sind wir innen am Punkt. Das ganz harte Leben, ihr seht halt, dass enorm schwierige Konditionen sind für heute zu schaffen. Haben wir gesehen, dass die sogenannten Pieuren, die normal Chantier gesagt, das ist am Anfang eine Kernbohrung, die in diesem Fall 50 Meter an den Boden geht. Die geht nur armiert, da geht Beton dran geschottet, da gehen sie verankert für das zu halten. Und dann können die richtig Terrassementsarbeiten wieder auf der anderen Seite gesehen umgehen. Haut dann stelle maiech Dominikipp vum Mamer Volleyball fir. E wichtige Pilier vum Mamer Volleyballclub als Damenekipp, die aktuell am höchsten Lützeburger Championat spielt. D'Ekipp kon sech de Saison fir d'Playoffs qualifizieren. Damen trainieren 3-mal Woch, ma wenn ass dann lo hiet erfollech Rezept. Ich meine, das war viel Arbeit, die du 100 stöcht. Wir haben hart trainiert, also ganz Saison schon lang. Wir haben auch ein paar Matches verloren, wo wir aber viel daraus gelernt haben. Und ich meine, das möchte aus, dass wir durchstehen, wo wir los sind. Wir haben eine gute Ambiance an der Equipe. Wir halten wirklich zusammen. Und das ist das, was das ausmacht, im Terrain eine Equipe zu sehen und mit denen zu kämpfen. Wann en op so engem Niveau spielt an der höchsten Lützeburger Liga, gëtt du net awer Druck bei wichtigen Matcher? Doch, das natürlich. Wir hatten letzte Weekend gegen Vollver gespielt. Da hat man schon ein bisschen Druck, ich meine, wir haben die Sache gut gemacht. Und wir noch viel aus dem Match mal rausgeholt. Das wir nächste Weekend, an 2 Wochen, wenn wir gegen Team spielen, sicher etwas holen. 12 Mal konnten Damen bis sie den Championstitel feiern. Daneben konnten sie 12 Mal Cup gewinnen. Den Mamer Volleyball also wie eine Familie. Neben den Damen geht am Club auch viel Wert auf die Jugendequipe gelöst. Der Club will die Jungen nach mehr für den Volleyball begeistern. Den VC Mamer, der geht jetzt hinter 46 Jahren. Erzähl uns mal, wie kommen die zu der Gründung von dem Club? Von der Gründung von der Club, da waren in der Zeit Projekte Summe gedehnt, und da ist der VC Mama entstanden. Und das ist halt der Club, den sich über die letzten 46 Jahre ganz ferm entwickelt hat.
wir stehen relativ gut aufhanden, mehr auch schurend als ein Teil, den ich nicht der vernünftigen, weil sonst kann der Club kein 46 Jahre bestehen. Wann ihr guckt, die bitte denen Jugendliche mir auch den Damen wirklich eng Aufwach ohne Sportaktivitäten hier am Club ohne Beachvolleyball bis zum normalen Volleyball erklärt vielleicht ein bisschen genau, wer da alles ubit. Ma mir fenke nimmer den ganz kleinsten, dat das am Punkt de Minimsalter, wie mir se nennen. Dat ze Spieler, weil de Volleyball ewer relativ technisch sind dat Spielerinnen, die fenke bei 8 Uhr rum Spiele bis seele 4 Uhr an erinnert Rolle an donno kommen an Kadetten, dat die der 4 ha gesinn hun an donno kommen dann Juniore, wo man kein Huwel vun der Kadette gin se bei Eis direkt an Dam 2 oder Dament integriert, dat hängt dem not vom Niveau op. Zusätzlich schon natürlich auch der Beachvolleyball, den aber dann nicht geduld ist von Cäsar River ist, dass sie nicht nicht an der Helme, da gehen bei gutem Wetter gehen sie natürlich all 3 Mal an der Woche, 4 Mal an der Woche auf der Beach, Terra, auf Kapellen, gehen sie dann durch in der Trainieren. Banilo Cook Damen, die kommen sich für Playoffen qualifizieren. Erzähl uns, wie kommt dazu? Ist da doch, dass dann die letzten Jahre immens viel Arbeit eben am Dammenniveau gelegt? Also das richtig, mir stehen lo mit dieser Equipe da mehr am Playoff und das war aber nicht immer so. Wir hatten noch für 3 Jahre, 2 Saison, wo wir ein bisschen die schlechter Stunde, wo wir gegen den Aufstieg gekämpft haben. Und da tun wir eine kleine Arbeit, wie ihr seht, haben wir da abgebaut. Und ich meine, letztes Jahr haben wir leider das Final verloren. Das wäre mal letztes Jahr Champion gehen. Man muss aber dabei so durch die Arbeit, die wir da gelegt haben, an der Finale haben 3 Spielerinnen gefehlt, platziert bedingt oder respektiv die für eine hier ausländische Equipe, nationale Equipe am Ansatz zu müsste sind, also dass man mit einer 15-jährigen ein Final gespielt haben. Und ich meine, da braucht man es nicht zu schummen, wenn man da ein Final gegen Fall verlieren, dann sind wir Vize-Champion, gegen den nimmer muss ich wirklich zwischen Anführungszeichen setzen. Wenn ihr die Equipen guckt, die Jugendequipe und die Damen-Equipe, was bringt für allem die Leute hier an den VC Memmer ranzukommen? Oui, das ist eng froh, die müssen nicht schon Spielerinnen richten. Ich meine, der VC Memmer ist ein Verein, den sportlich gesehen die Menge ganz gut vertritt. Und das spricht sich natürlich dabei drin. Wir gehen auch an die Schulen. Und dann fanden die jungen Kanner dann Ursprung für ihre Sport zu machen, was doch ganz wichtig an der heutigen Zeit ist. Und wenn wir sie für den Volleyball begeistert kriegen, dann haben wir sie natürlich irgendwann Zeit im Training und durch die gute Enkadrement, die wir haben, bleiben sie da ganz oft. Der Memmer Volleyballclub rekrutiert nicht nur, man organisiert durch Tournoi am Bereich Indoor und Beach Volleyball, anders im Kirschmach mit dem Stand präsent. Den Aufschluss von Haut mischt der traditionell Bursch brennen. Ich so ne Gelo schon a Wur, mir gesinn als am April, bleibt gesund. Crawl until you walk, you make a scream and learn to talk. You discover life on every day. From the first day you were born, you walk the lifeline of your own. And if you always keep the faith, no one can take your dreams away. In the ruins of their souls, you saw the beauty of it all. Simply a generation change. Our fathers came with steel, but we came back to make you feel our love in every song we play. Scream for me, screamer, I'm a rock believer like you, just like you. Just like you, we go from here to everywhere. So many moments that we share. About the love we give and take. Love came to me so many ways. No matter what some haters say, no one can
take our dreams away. Scream for me, screamer. I'm a rock believer like you, just like you. Come on, scream for me, screamer. I'm a rock believer like you, just like you.